Der Dach der Welt Der Dach der Welt spaltet. Wir müssen... Halt. Wo ist Tyrande? Es tut mir leid, Shando, aber die Priesterin ist gefallen. Wir halfen einer Gruppe Krieger der Allianz gegen die Untoten. Die Priesterin hat tapfer gekämpft, aber ich habe mit eigenen Augen gesehen, wie sie in Stücke gerissen wurde. In Stücke gerissen? Tyrande, mein Herz. Ich hätte dort sein sollen. Ihr könnt sie immer noch rächen, Shando. Greifen wir Illidan gemeinsam an. Nur seinetwegen sind wir an diesen gottverlassenen Ort gekommen. Er trägt die Schuld an eurem Verlust. Shando, das ist Prinz Keltas, der Verbündete, von dem ich sprach. Seid gegrüßt, großer Druide. Meine Späher haben bestätigt, dass dieser Illidan und seine ekle Schlangenbrut sich in den Ruinen der Stadt Dalaran verschanzt haben. Sie führen ein seltsames Ritual mit einem edelsteinartigen Artefakt durch. Dann benutzen sie das Auge von Sagaras. Aber warum sollten sie es auf das Dach der Welt abgesehen haben? Einerlei. Sie werden nicht lange genug leben, den Zauber zu vollenden. Illidan muss ein für alle Mal aufgehalten werden. Was bedroht diese Länder? Die Jagd wartet. Gerechtigkeit wird geschehen. Hat der Schlaf meine Sinne getrückt? Die Jagd wartet. Ich kann nicht mehr warten. Dieses Land und ich sind eins. Was bedroht diese Länder? Wir müssen uns sputen. Die Nager haben Paladine der Menschen gefangen. Könnten wir die heiligen Krieger befreien, wären sie uns eine Hilfe im Kampf gegen Illidan. Etwas stimmt hier nicht. Wir vergeuden hier unsere Zeit. Die Nager haben wir die Nage und die Nage und die Nage und die Nage. Die Nage und die Nage. Die Jagd wartet. Euer Gebäude ist fertig. Ich werde die Jagd beenden. Euer Gebäude ist fertig. Ich kann nicht mehr warten. Gerechtigkeit wird geschehen. Euer Gebäude ist fertig. Unsere verbündete Stadt braucht Hilfe. Dieses Land und ich sind eins. Ashterudamada. Irgendetwas stimmt hier. Wir verleuten hier unsere Zeit. Was bedroht diese Länder? Gerechtigkeit wird geheimnisvoll. Wir müssen uns sputen. Die Jagd wartet. Hat der Schlaf meine Sinne getrübt? Irgendetwas stimmt hier. Unsere verbündete Stadt braucht Hilfe. Gerechtigkeit wird geschehen. Wir müssen uns sputen. Ich werde die Jagd beenden. Forschung abgeschlossen. Wir verleuten hier unsere Zeit. Tor soll ich züchten. Gerechtigkeit wird geschehen. Die Schuldigen werden leiden. Ich spüre, wie ihr Zauber durch das Dach der Welt jagt. Wir müssen dem ein Ende machen. Die Jagd wartet. Forschung abgeschlossen. Wir müssen uns sputen. Ich bin wach. Ich bin wach. Was bedroht diese Länder? Irgendetwas stimmt hier nicht. Gerechtigkeit wird geschehen. Was bedroht diese Länder? Die Jagd wartet. Dieses Land und ich sind eins. Wir vergeuden hier unsere Zeit. Ich kann nicht mehr warten. Wir müssen uns sputen. Die Schuldigen werden leiden. Irgendetwas stimmt hier nicht. Euer Gebäude ist fertig. Euer Gebäude ist fertig. Gerechtigkeit wird geschehen. Was bedroht diese Länder? Anodora. Gerechtigkeit wird geschehen. Unser Zeit ist knapp. Wir vergeuden hier unsere Zeit. Ausbau abgeschlossen. Die Schuldigen werden leid. Unsere Kriege nicht gewachsen. Das war die Zeit. Ich kann nicht mehr nervös. Ich will die Schwer aperionen. Ich kann nicht mehr halten. Ich kann nicht mehr in der anderen Morphine networken. Die Schuldigen werden in der Vergangenheit gebrauchen. Ich kann nicht mehr unglaublich. Ich kann nicht mehr throughout licensing werden. Die Schuldigen werden leiden. Krieger greifen den Feind an. Unsere verbundete Stadt braucht Hilfe. Die Jagd wartet. Wir halten die Nager so lange wie können zurück. Für Keltalas. Zeit ist gekommen. Irgendetwas stimmt hier nicht. Was bedroht ist, Blätter? Gerechtigkeit wird geschehen. Unsere verbundete Stadt braucht Hilfe. Es ist mehr Holz erfolgen. Wir verleugnen hier unsere Zeit. Wir müssen uns sputen. Das Ende rückt mehr. Ich kann nicht mehr warten. Ein verbündeter Held ist gefallen. Gerechtigkeit wird geschehen. Wir müssen uns sputen. Die Jagd wartet. Wir müssen uns sputen. Unsere Krieger greifen den Feind an. Wir verleugnen hier unsere Zeit. Wir müssen uns sputen. Ich werde die Jagd beenden. Euer Gebäude ist fertig. Es ist mehr Holz erforderlich. Euer Gebäude ist fertig. Gerechtigkeit wird geschehen. Wir müssen uns sputen. Die Zeit ist gekommen. Es ist mehr Holz erforderlich. Die Jagd wartet. Die Schuldigen werden leiden. Es ist mehr Holz erforderlich. Wir müssen uns sputen. Irgendetwas stimmt hier nicht. Wir vergeuden hier unsere Zeit. Was bedroht diese Länder? Die Jagd wartet. Euer Gebäude ist fertig. Gerechtigkeit wird geschehen. Die Jagd wartet. Wir müssen uns sputen. Das Ende rückt näher. Irgendetwas stimmt hier nicht. Hat der Schlaf meine Sinne getrübt? Nicht genug Gold. Unser heilige Heim wird es weit. Die Jagd wartet. Ich werde die Jagd beenden. Wir müssen uns sputen. Forschung abgeschlossen. Wir vergeuden hier unsere Zeit. Gerechtigkeit wird geschehen. Wir müssen uns sputen. Gerechtigkeit wird geschehen. Wir verloren hier unsere Zeit. Wir müssen uns sputen. Gerechtigkeit wird geschehen. Gerechtigkeit wird geschehen. Wir vergeuden hier unsere Zeit. Euer Gebäude ist fertig. Euer Gebäude ist fertig. Irgendetwas stimmt hier nicht. Wir müssen uns sputen. Wir müssen uns sputen. Nicht genug Gold. Die Jagd wartet. Euer Gebäude ist fertig. Wir müssen uns schlafen abgeschlossen. Gerechtigkeit wird geschehen. Für die Beobachterinnen. Was bedroht diese Länder? Die Jagd wartet. Das Englert und Nacht. Wir vergeuden hier unsere Zeit. Hat der Schlag meine Seele getötet? Wir müssen uns sputen. Die Schuldigen werden leiden. Dieses Land und ich sind eins. hat der schlaf die zeit ist gekommen ich werde die jagd beenden ich kann nicht mehr warten wir müssen uns sputen was bedroht diese länder unsere verbündete stadt braucht die schuldigen werden leiden unsere verbündete stadt braucht hilfe unser heiliger heim wird entweiht wir vergräuden hier unsere zeit dieses land und ich sind ein gerechtigkeit wird geschehen ich kann nicht mehr warten die schuldigen die macht der gerechten wird den kräften der finsternis immer überlegen sein wir werden euch gegen diese unheiligen bestiehen helfen ich kann nicht mehr warten unsere verbündete stadt braucht hilfe ich habe keine angst ich habe keine angst für die ehre irgendetwas stimmt hier nicht ein verbündeter hält ist gefallen unsere verbündete stadt braucht hilfe ich werde die jagd beenden wir verdäubigen unsere zeit gerechtigkeit wird geschehen das ende der germaner ist beschockt ich werde die jagd beenden die schuldigen werden die schuldigen werden wir müssen uns schuldigen ich habe keine angst die zeit ist gekommen irgendetwas stimmt hier nicht auf euren befehl wir vergeuden hier unsere zeit wir müssen uns sputen hat der schlaf meine sinne getrübt wir vergeuden hier unsere zeit was verlangt ihr von mir wir müssen uns sputen die schuldigen werden leiden die jagd wartet unsere krieger greifen den feind wir müssen uns sputen auf euren befehl dieses land und ich bin ein gerechtigkeit wird geschehen lasst mich in gefahr trotz sein unsere verbündete stadt braucht hilfe wir müssen uns sputen wir vergeuden hier unsere zeit unsere verbündete stadt unser heim wird entweist wir müssen uns sterben die jagd wartet ich habe keine angst etwas stimmt hier nicht wir vergeben unser heim wird ich kann nicht mehr wachten wir vergeuden hier unsere zeit unsere verbündete stadt braucht hilfe ich kann nicht mehr wachsen wir vergeuden hier unsere zeit Das verlangt jetzt nicht. Lasst mich der Gefahr trotzen. Auf euren Befehl. Wo ich mein Petters stimmte nicht. Lasst mich der Gefahr trotzen. Das Auge zertrümmert die Erde. Die Schmerzen sind unerträglich. Ich werde die Jagd beenden. Ich kann nicht mehr warten. Ich werde die Jagd beenden. Euer Gebäude ist fertig. Gerechtigkeit wird geschehen. Aschal Terradas. Ich werde die Jagd beenden. Nicht genügend Gold. Wir müssen uns sputen. Unsere verbündete Stadt braucht Hilfe. Unsere Krieger greifen den Feind an. Unsere verbündete Stadt hat geratet. Ich habe keine Angst. Hat der Schlaf meiner Sinne getötet? Wir müssen uns sputen. Euer Gebäude ist fertig. Gerechtigkeit wird geschehen. Das Ende rückt näher. Unsere verbündete Stadt braucht Hilfe. Wir müssen uns sputen. Ich habe keine Angst. Wir vergeuden hier unsere Zeit. Die Jagd wartet. Wir vergeuden hier unsere Zeit. Lasst mich die Gefahr trotzen. Die Jagd wartet. Ich habe keine Angst. Aus eurem Befehl. Die Fachleunde abgeschlossen. Wie ihr wünscht. Ich habe keine Angst. Was bedroht diese Länder? Euer Gebäude ist fertig. Euer Gebäude ist fertig. Was ist das denn für mich? Hat der Schlaf meine Sinne getötet? Wir vergeuden hier unsere Zeit. Dieses Land und ich sind eins. Nicht genügend Gold. Die Jagd wartet. Wir müssen uns sputen. Gerechtigkeit wird geschehen. Irgendetwas stimmt hier nicht. Wir vergeuden hier unsere Zeit. Die Schuldigen werden leiden. Gerechtigkeit wird geschehen. Die Jagd wartet. Ich habe keine Angst. Euer Gebäude ist fertig. Lasst mich der Gefahr trotz. Euer Gebäude ist fertig. Wir vergeuden hier unsere Zeit. Was verdankt ihr von mir? Das ist unsere verbündete Stadt. Die Jagd wartet. Unsere Heilige Heim sind weit. Wir müssen uns sputen. Was verdroht es denn? Gerechtigkeit wird geschehen. Unsere verbündete Stadt braucht Hilfe. Wir müssen uns sputen. Ich habe keine Angst. Ich habe keine Angst. Ein verbündeter Held ist gekommen. Gerechtigkeit wird geschehen. Das verlangt ihr von mir. Dieses Land und ich sind eins. Die Jagd wartet. Unsere verbündete Stadt braucht Hilfe. Die Zeit ist gekommen. Lasst mich der Gefahr trotz. Gerechtigkeit wird geschehen. Wir müssen uns sputen. Hat der Schlaf meine Sinne getrückt? Wir vergeuden hier unsere Zeit. Was verdankt ihr von mir? Irgendetwas stimmt hier nicht. Wir müssen uns sputen. Lasst mich der Gefahr trotz. Gerechtigkeit wird geschehen. Gerechtigkeit wird geschehen. Unsere verbündete Stadt braucht Hilfe. Dieses Land und ich sind eins. Wir vergeuden hier unsere Zeit. Aus eurem Befehl. Die Schuldigen werden leider. Die Jagd wartet. Für Gerechtigkeit. Nicht genug Gold. Wir müssen uns sputen. Die Jagd wartet. Ich werde die Jagd beenden. Lasst mich der Gefahr trotzen. Was verlangt ihr von mir? Ich habe keine Angst. Auf euren Befehl. Wir müssen uns sputen. Was bedroht diese Länder? Die Jagd wartet. Die Zeit ist gekommen. Was verlangt ihr von mir? Dieses Land und ich sind eins. Gerechtigkeit wird geschehen. Auf euren Befehl. Wir müssen uns sputen. Für die Beobachterinnen. Für die Beobachterinnen. Für die Beobachterinnen. Wir vergeuden hier unsere Zeit. Für Gerechtigkeit. Gerechtigkeit wird geschehen. Ich habe keine Angst. Für die Beobachterinnen. Für die Beobachterinnen. Für die Beobachterinnen. Ich habe keine Angst. Für die Beobachterinnen. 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 Die Jagd wartet. Unsere Kriegen reichen in die Stadt. Dieses Land und ich sind eins. Gerechtigkeit wird geschehen. Wir müssen uns sputen. Gibt es Ärger? Die Jagd wartet. Unsere Verbündete Stadt braucht Hilfe. Wir vergolden hier unsere Zeit. Gerechtigkeit wird geschehen. Die Schuldigen werden leiden. Aschal Teradas. Unsere Verbündete Stadt braucht Hilfe. Die Jagd wartet. Die Zeit ist gekommen. Ich kann nicht mehr warten. Was bedroht diese Läste? Langt ihr von mir? Wir vergeuden hier unsere Zeit. Unsere Verbündete Stadt braucht Hilfe. Für die Beobachterinnen. Forschung abgeschlossen. Wir müssen uns sputen. Aschal Teradas. Dieses Land und ich sind eins. Unsere Kriege greifen in die Hand. Unsere Kriege greifen in den Feind. Unsere Verbündete Stadt braucht Hilfe. Gerechtigkeit wird geschehen. Ich werde die Jagd beenden. Was bedroht diese Länder? Nicht genug Gold. Wir vergeuden hier unsere Zeit. Unsere Verbündete Stadt braucht Hilfe. Für Gerechtigkeit. wir müssen uns sputen die zeit ist gekommen nicht genügend gold gerechtigkeit wird geschehen das unsere verbündete stadt braucht hilfe ich werde die jagd beenden wir müssen uns sputen das ende rückt näher unsere verbündete stadt braucht hilfe wir verleuten hier unsere zeit für gerechtigkeit geschehen ich kann nicht mehr warten ich habe keine ahnung die jahr wartet Was bedeutet das? Was bedeutet das? Der Zauber ist nicht fertig. Er ist nicht fertig! Es ist vorbei, Bruder. Hier endet euer niederträchtiges Ränkespiel. Elidan Stormrage, da ihr vorsätzlich zahllose Leben gefährdet und das Gleichgewicht der Welt selbst bedroht habt, verurteile ich euch hiermit zum Tode. Euretwegen ist zu viel Blut vergossen worden, Elidan. Noch jetzt spüre ich, wie das Land Norsrent unter eurem Zauber erbebt. Diesmal reicht Gefangenschaft nicht aus. Ich werde ihn persönlich hinrichten. Naren! Begreift ihr denn nicht? Der Zauber, den wir kanalisierten, galt den Untoten, unserem gemeinsamen Feind. Ich hatte den Auftrag, Eiskrone, die Festung des Lichtkönigs zu zerstören. Ohne Rücksicht auf den Preis? Euretwegen ist Tyrande tot. Was? Verzeiht, Lord Stormrage, aber die Priesterin könnte noch am Leben sein. Sie wurde stromabwärts gerissen, aber es wäre verfrüht davon auszugehen, dass... Schweigt, Kel! Ihr sagtet mir, sie wurde in Stücke gerissen. Ihr habt mich belogen. Unser vordringlichstes Ziel war es, den Verräter zu fangen, Shando. Ich brauchte eure Hilfe. Ich wusste, ihr würdet nach ihr suchen und unsere Chance zunichte machen. Ich, ich... Und wer ist jetzt der Verräter, Weib? Ich muss auf der Stelle zu ihr. Furion, glaubt mir! Ihr wisst, dass ich Tyrande allen unseren Differenzen zum Trotz nie ins Verderben laufen lassen würde. Lasst mich euch helfen, Bruder. Meine Nager können den Fluss für uns ausspähen. Lasst mich wenigstens das tun. Wohlan denn. Was? Nach allem, was er getan hat, traut ihr diesem Verräter zu? Schweigt! Um euch kümmere ich mich später. Gehen wir, Bruder. Gehen wir, Bruder. Wiráküte dich. Wir lassen uns mein Bach An Миpläts! Es war noch. tienen wollen mit 17 bis 18 bis 18 bis 18 bis 18. Wir helfen gesch Yumochen!